Stell dir vor, du zeigst einem Besucher aus dem Weltall den Planeten Erde. Wie wäre es, wenn du ihm einige der majestätischen Phänomene der Erde zeigen würdest? Das Wichtigste zuerst, die tanzenden Nordlichter. Sie würden es wahrscheinlich für Zauberei halten, wenn die Wissenschaft nicht in der Lage wäre zu erklären, wie diese Lichter auf der Erde entstehen. Es ist verrückt, dass ein so schönes Phänomen aus einer so gewalttätigen Begegnung hervorgehen kann. Lasst uns diesen Prozess doch etwas genauer betrachten. Die sogenannte Aurora Borealis ist, ob du es glaubst oder nicht, das Ergebnis von Sonnenstürmen. Siehst du unsere Sonne? Dieser riesige Heliumball entlässt ständig einen Teil seines Plasmas in die Galaxie. Wenn ein Teil des Plasmas aus der Sonne freigesetzt wird und sich im Weltraum befindet, nennt man das einen Sonnensturm. Du hast sicher schon davon gehört. Diese Plasmawolken fliegen an Merkur und Venus vorbei, bevor sie die Erde erreichen. Doch wenn sie mit dem Magnetfeld der Erde in Berührung kommen, passiert etwas Interessantes. Der Sonnensturm wird abgelenkt. Dieser Zusammenstoß zwischen den Sonnenstürmen und der oberen Erdatmosphäre erzeugt winzige Lichtblitze, die die polaren Bereiche unseres Himmels erfüllen. Aus der Perspektive eines Erdbewohners sieht es so aus, als würden sich die Polarlichter bewegen oder sogar tanzen. Doch das ist nur eine Illusion. Wenn wir das Phänomen heranzoomen könnten, würden wir nichts anderes sehen als Milliarden von Blitzen, die mit extrem hoher Geschwindigkeit auftreten. Aber was ist das für ein Geräusch? Ja, die Auroras machen Lärm. Und Lärm ist der richtige Ausdruck dafür. Eine Mischung aus Vogelgezwitscher und üblem Radiorauschen. Dahinter steckt die Intensität des Zusammentreffens von Sonnenstürmen und der Erdatmosphäre. Du hast doch nicht etwa Stille erwartet, oder? Glück gehabt. Es ist nicht leicht, eine Aurora Borealis in Aktion zu sehen. Es müssen mehrere Faktoren zusammentreffen, damit du Zeuge dieses außergewöhnlichen Ereignisses werden kannst. Das Wichtigste ist, du musst wegen der Lichtverschmutzung weit von den großen Städten entfernt sein. Das mag albern klingen, aber da die Polarlichter sehr schwach sind, brauchst du eine dunkle Umgebung, um sie besser sehen zu können. Oh, noch ein schwieriger Punkt. Du musst den Index der geomagnetischen Aktivität zu der Zeit und an dem Tag des Besuchs überprüfen. Dort, wo unsere Besucher herkommen, gibt es keine Wolken, sodass selbst der Anblick einer normalen Wolke schon aufregend für sie ist. Zum Glück hat unser Planet nur wassergefüllte Wolken und keine Methan- oder Schwefelsäurewolken wie auf der Venus oder dem Jupiter. Aber wir haben hier ein paar ziemlich seltsam geformte Wolken. Sie haben auch coole Namen wie Cumulus Nimbus oder Stratus Cumulus. Die einzigartigste Wolkenformation ist wahrscheinlich die Asperitas-Wolke. Die Weltorganisation für Meteorologie hat sie bis 2015 nicht einmal in Betracht gezogen und es war die erste neue Wolkenformation, die seit den 1950er Jahren in den Wolkenatlas aufgenommen wurde. Der Name Asperitas stammt von einem lateinischen Wort, das rau und unregelmäßig bedeutet. Und wenn du sie aufmerksam betrachtest, wirst du sehen, dass sie tatsächlich wie ein felsiger Ozean an einem schlechten, windigen Tag aussehen. Dann gibt es da noch die linsenförmigen Wolken, eine ganz andere Geschichte. Die können manchmal wie fliegende Untertassen aussehen, die um die Spitzen der Berge herumschweben. Oder sie sehen aus wie Deckel, die versuchen, einen Berggipfel zu verschließen. Sie bringen in der Regel starke Winde mit sich, bleiben aber dennoch fest und beständig in der Landschaft. Oh, und ihr habt sicher Spaß, wenn ihr die Mammutwolken entdeckt. Das sind die Art von Wolken, die wahrscheinlich jeder hier zu malen versucht, wenn er klein ist. Vielleicht sehen sie deshalb so lustig aus, weil sie oben am Himmel flauschig, robust und wie ein Marshmallow aussehen. Sie entstehen, wenn heiße und kalte Luft aufeinanderprallen. Sie sind da, um dir zu sagen, dass es stark regnen wird, also mach dich bereit. Gewitter können beängstigend sein, aber hey, stell dir vor, du siehst zum ersten Mal in deinem Leben einen Blitz. Hättest du da nicht auch Angst? Ich meine, wie kann der Himmel so viel Elektrizität entladen, ohne jedes Mal die gesamte Menschheit auszulöschen, wenn er das tut? Und wenn du denkst, dass es nur eine Art von Blitz gibt, dann irrst du dich. Blitze können sich entweder nach unten oder nach oben bewegen, vom Himmel zur Erde oder von der Erde zum Himmel. Das kann passieren, wenn sich in der Nähe des Ortes der Blitzentladung ein hohes Objekt befindet und das elektrische Feld des Blitzes bewirkt, dass das Licht vom Boden zur Wolke wandert, wie Wissenschaftler es nennen. Es gibt einen Ort auf der Erde, an dem man je nach Jahreszeit 10 Stunden am Tag ununterbrochen Blitze beobachten kann. In Venezuela, an der Mündung des Catatumbo-Flusses, kann man einen Blitzregen erleben. Es gibt 16 bis 40 Blitze pro Minute. Das ist verrückt und schön zugleich. Apropos Blitze, es gibt eine viel friedlichere Art von Himmelslicht, die immer wieder für Überraschungen sorgt. Regenbögen. Sind Regenbögen real? Können wir sie anfassen?
gibt es so etwas wie das Ende eines Regenbogens. Vielleicht wird dein Besucherfreund enttäuscht sein, aber nein, einen Regenbogen kann man nicht anfassen. Sie sind nicht physisch vorhanden, vielmehr sind sie das Ergebnis winziger schwebender Wassertröpfchen in der Luft und der Brechung des Sonnenlichts. Wenn man die Sonne von der Oberfläche des Planeten Erde aus betrachtet, sieht sie weiß aus. Weiße Sonnenstrahlen enthalten jedoch alle Farben des Farbspektrums in sich. Wenn also ein weißer Lichtstrahl durch einen Wassertropfen fällt, der gerade in der Luft hängt, wird der weiße Strahl in leicht unterschiedlichen Winkeln gebrochen und reflektiert alle seine verschiedenen Farben am Himmel. Normalerweise kann der Mensch nur einige verschiedene Farben in einem Regenbogen wahrnehmen, aber eigentlich hat ein Regenbogen alle Farben des Spektrums. Unsere Augen nehmen nur die Feinheiten nicht wahr. Ach ja, und kein Mensch wird jemals genau denselben Regenbogen sehen wie sein Freund, weil jeder die Wassertröpfchen aus einem etwas anderen Winkel wahrnimmt. Hier ist ein kurzer Überblick über die Regenbogenarten. Es gibt den klassischen Regenbogen, also den halbrunden, den wir am häufigsten sehen. Wenn du Glück hast, kannst du einen vollkreisförmigen Regenbogen sehen, der normalerweise in großen Höhen vorkommt, wo die Horizontlinie den Regenbogen nicht in zwei Hälften schneidet. Es gibt den Nebelbogen, der an einem nebligen Tag auftreten kann. Er wird auch als weißer Regenbogen bezeichnet, weil er keine mehrfarbigen Strahlen reflektiert, sondern nur einen weißen Bogen. Falls es dich interessiert, das liegt an den winzigen Wassertröpfchen im Nebel. Ach ja, und dann gibt es noch die Möglichkeit eines Mondregenbogens, auch Mondbogen genannt, der ein sehr ungewöhnlicher Anblick ist. Er tritt normalerweise bei Vollmond auf, wenn das Licht des Mondes am hellsten ist, und auch er wird als weißer Bogen wahrgenommen, der den äußeren Rand des Mondes umreißt. Und was ist das da drüben am Horizont? Ist das ein gerader Regenbogen? Nun, er sieht auf jeden Fall so aus, aber lineare Regenbögen gibt es nicht. Sie sehen zwar wie Regenbögen aus, sind aber ein ganz anderes Phänomen. Man nennt sie zirkumhorizontale Bögen. Diese Schönheiten treten in kälteren Atmosphären auf, in denen Eisplatten in der Luft schweben. Er wird auch als Feuerregenbogen bezeichnet, weil Rot die vorherrschende Farbe ist. Beenden wir dieses einzigartige Reiseerlebnis mit einem wunderschönen Sonnenuntergang. Der Himmel ist ein wenig bewölkt, sodass die leuchtend orangefarbene Sonne den Himmel rot, lila, gelb und mit allen Farben dazwischen färbt. Aber als sie am Horizont versinkt und fast verschwindet, wird sie grün. Das kam unerwartet. Es ist nicht so, dass die Sonne grün geworden ist, sondern unsere Augen nehmen sie aufgrund der Streuung des Sonnenlichts so wahr. Denn während die Sonne unter den Horizont sinkt, wird das Licht durch die Erdatmosphäre wie ein Prisma gestreut. Dieses Prisma funktioniert wie ein Spiegel in einer mit Wasser gefüllten Tasse. Der Spiegel und das Wasser brechen die Strahlen in viele verschiedene Richtungen. Da das Sonnenlicht ständig durch dieses Prisma fällt, können wir unerwartete grüne Lichtblitze sehen, kurz bevor sich die Sonne von dem Tag verabschiedet. Boah, das war eine schöne Tour. Wir sehen uns beim nächsten Mal.